Macht mir ein bisschen minder. Oh nein, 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 nein. Oh, ich wollte noch Paco Junior Nummer 18 machen. Sorry. Ey, ich will eine mindere Strafe. Erstens mal wegen diesem Unfall da, das ist gar nicht akzeptabel. Dann zweitens bin ich ich hasse das Wort. Korrupt, nein, kooperativ. Und ich mache geile Rösti und Pommes. Also wenn ihr das nächste Mal in meinen Laden vorbeikommt, kommt vorbei, es gibt Rösti und Pommes. Es ist nicht dein. Und ich habe ja nicht schlimmes Zeug dabei. Nein! Ein bisschen Marihuana für Eigenkonsum. Und ein bisschen Schwarzgeld für den eigenen Konsum. Ja, das ist 55.000 Schwarzgeld. Wollt ihr nicht die grossen Fische jagen? Es gibt Leute da draussen, die haben 10 Millionen Schwarzgeld, 100 Millionen Schwarzgeld. Ja, 55.000 Franken Schwarzgeld. Das ist ja nicht. Ja, eben ist es etwas. Ja, ich kann mir ja nicht einmal Töpfe kaufen mit dem Geld in diesem Staat. Kannst du den Stripclub-Beitritt zahlen und dann war es. Ah. Oh nein. Ist aber nicht mehr weit. Wieso ist das SG offen? Wieso ist hier eigentlich offen im Gefängnis? Hä? Sollte das hier nicht zu sein? Oder Torlog spielen. Wie viel verdient ihr als Polizist? Wie viel verdient ihr eigentlich als Polizist? So? Da will ich Ihnen keine Angaben machen. Ja, wie lange muss ich jetzt hier drinnen bleiben in diesem Knast? Also, wir probieren es. Komm, wir probieren es. Haut's aus. Ich habe schon den TCS nachher gefordert. Perfekt. Ich will die Entschädigung, ich habe Kopfschmerzen wegen diesem Unfall. Der ist voll gegen den Baum reingefahren, jetzt habe ich Kopfschmerzen. Ich will eine halbe Stunde länger im Knast bleiben wegen diesem Unfall. Aus Entschädigung. Eine halbe Stunde länger, kein Problem. Nein, eine halbe Stunde kürzer. Nein, sie hat gesagt, eine halbe Sie haben Stunde länger, gesagt, wir länger. machen es so. Aus Entschädigung, komm jetzt, du bist ja nicht der beste Fahrer. Ich hab gemeint, ich bin ein schlimmer Fahrer, aber du bist ja. Oh. Sweet Home, Sweet Home, Sweet Home. Wie lang, wie lang, wie lang? Gut, also, das ist schon mal Ja, zu bleib schon drinnen. Ja, setz ihn doch rein, richtig. Da bleibst du Ich weiss drinnen. nicht, wie viel. Jo, der wart doch! Lass uns doch ausrechnen. Ja, Also mehr als eine halbe Stunde kann ja dann es nicht sein. Es ist gar nicht sofort in die Ferien. Geht, hä? Lege mich da her und gehe in meinen Träumen in die Ferien. Komme vielleicht nie mehr wieder. Anschauen bitte. Muss es ausrechnen mit dem Beweis. Kooperativ und lustig war der Herr. Macht sehr gute Rösti Pommes, wir sollten mal bei seinem Laden vorbeigehen. Ach, da. Plus wird er zum 18. Mal Vater. Könnt ihr mir bitte einmal die Handschau abnehmen, bitte? Ja. Aber warte, guck deine ID. Hast du nicht angefangen? 25 ist meine. Oh. Du taserst noch gerne Leute so, hä? Sorry. Entschuldigung. Kein Problem, gibst mir nachher dafür ein Big Mac Menü. So, halbe Stunde, hä? Am 3 bin ich wieder draußen. Ist das ein Deal? Also. Es sind 30 Monate und insgesamt 332.865. 32.000. Bus. Nein. 30 Monate. Das sind 30 und, Minuten, ja. 332.000. 332.000 Bus. Für das Das ist Gras. Ja, es ist schon ein bisschen viel. Oder weißt du was? Aber so ist es. Ja. Das ist halt wegen der Drogen, die sie im Auto hatten. Also ich wollte weniger lang drin bleiben, dafür ein bisschen mehr zahlen. Ja, tun wir es auf Ivan. Machen wir 15 Minuten, dafür 250. Was, 15 Minuten und wie viel K? 250K, kommst schon gut. Was, weniger lang und weniger Geld? Ja, wo ist nicht geht das sicher. Nein. Dann Ich glaube, du hast abgelehnt. 232 gesagt vorhin. 232K. 300! Ich habe 332.000 gesagt. Oh, das ist aber schon ein bisschen viel. Ja. Wir lassen gerade so. Also kommen wir Ja. das so. Aber kommen wir am 3 bitte. Hast du gerade schon rein, oder? Ja, und jetzt. Danke!